Musik Freunde der gepflegten Abendunterhaltung Ich habe Angst Ja, du zurecht, der Türke ist auf der Couch Und warte, warte, lass diesen Moment ein bisschen Lass diesen Moment Ein kleines bisschen einsickern Guck dir das Ihr habt es eben vielleicht gesehen Wir spielen heute wieder Xbox Live Indie Games Oh nein Und das alles nur fürs Fernsehen Jeder von uns hat drei oder auch mehr Xbox Live Indie Games ausgesucht Und der Dirk fängt jetzt an, drück mal Start Alter, was ist denn Mates with Balloons? Der Dirk spielt jetzt Du spielst jetzt Mates with Balloons, Junge Was? Du Scheiße Was? Oh no Jetzt frage ich mich Wie hat er diese drei nicht wirklich hässlichen Frauen Dazu überredet, bei der Scheiße mitzuspielen Und 2 plus 2 gleich 5 Hast du gerade gesehen, wie sie Oh Gott Was? Das tut ja Ich habe mein Getränk verschüttet Use either Control Stick or the D-Pad Don't let the birds poop on you Ja, das ist wichtig Auf sowas muss man achten Bonus Live Okay, alles klar Oh no Nein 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 Der Spurgel scheißt dir auf den Kopf Ich will nicht Ich hätte mir kein besseres Spiel zum Auftakt vorstellen können Nein Es wird von jetzt an nur schlimmer Was ist denn hier passiert? Es wird nur schlimmer Warum? 50 Punkte Wave 1 Bonus Live Oh nein, das heißt ich muss noch länger leben Oh Gott Game over First Star to continue Kommt jetzt ein schlauer Film nochmal? Doch Ich bin voller Vogelscheiße Was war denn das jetzt? Oh What? Daily No Alles klar Er hat ihnen bestimmt versprochen, sie sind Schauspielerin Das war's Mates with Balloons Tja, du Scheiße Wie komm ich hier raus? Oh nein, sie sind traurig, weil wir gehen Zieht euch schlampig an und ich filme euch, wie ihr blöden Scheiß erzählt Seid ihr euch dafür nicht zu schade? Alles klar Wir machen jetzt ein Video Nein Oh nein Nein Die macht Ribbit, Ribbit, da ist ein Frosch Ich weiß Stell mal vor, du bist so ein Typ, der Videospiele programmiert und dann deine Freundin Polarbeer Oh, das arme Mädchen, das tut mir ein bisschen leid Es tut mir wirklich leid, aber da gebe ich keinen Urlaub von aus Warum nicht? Ah, jetzt darf ich wieder eins aussuchen Ah, das ist sogar von Old Spice Oh, hey, girls Hey What up? The secret to the perfect pick-up line I'm going to the club Like, what up? I've got a big pick-up line Hier könnt ihr noch was lernen jetzt Hier Fidgi Denali Oder Ziprus Jetzt kannst du auch so um welche exotische Art von Frauen abschlappen Also ich gehe Ich will hier auf die Fidgi-Insel Fidgi-Insel Fidgi, wir gehen mal in Urlaub Oh nein Die Deo-Deo-Power Du musst deine Deo-Power auffüllen Alter, halt die Fresse Oh Gott, was? I don't have a Drück einfach I don't have a spawn I can knock you out Oh yeah Old Spice, bitch Tu es, sie ist langweilig Next year, let's be Für deine Deo-Power Let's be Zombies Let's be Zombies Your body is really ugly Body is really kicking, baby Kicking, babe Oh yeah I'm so cute Yeah Full Deo-Power Deo-Power activated Ultimate Old Spice Dieses Spiel ist präsentiert von Old Spice Deodorant Old Spice Deodorant Activate Oh wow Tu es Yeah Yeah Oh yeah What? What? Blitze unter meinen Achseln Yeah Girls lieben mich Dieses Spiel ist präsentiert von Old Spice Deodorant You need a C to pass Old Spice Old Spice Scores Scores schon B- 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 Ich hab gestanden Zwei minus Du hast abgeschleppt Wuhu Old Spice Aber Dieses Spiel wurde Ihnen präsentiert von Old Spice Deodorant Hahahaha Good Sir Good Sir Have fun It's Lord Onitsch And the Sorrowly Un-British Invasion It's a... What? Oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh Ich will das nicht mehr spielen Das ist scheiße You have to play this This is... Long Onitsch Ich hab's lange genug gespielt No, you have to Er fährt die... Die britische Nationalhymne God save the Queen The... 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 This is the bright future of... Of the... Of the... Of the... Prince and... Princesses... Child Child You are it Es reicht jetzt